na denn man mag es kaum verglauben der süße wolfgang sandholzer und da muss er natürlich noch süß sein voll der süße ist süß redloff mit dem mikro ist gut ist glaube ich nehme ich heute mit ins bett voll die verspaßung und voll die verlachung so wenn aber noch hier ich hatte eben noch einen namen hier gelesen ich weiß manchmal gar nicht ob das auch vernamen sind manchmal gibt es ja namen die kenne ich nicht mehr ich war zwar in die schule und ich habe ein bisschen aufgepasst aber ich kenne doch nicht alle da so ihr könnt hier wie gesagt namen rein verschreiben und